Die Börse. Und da vorne ist der nächste Jäger. Ladies, geht noch einer. Für jeden Deppen gibt's Prügel, gell? Oh. Für mich allerdings auch. Andrew, hau zu. Die is ja nicht deine Schwester. Was macht er jetzt? Pass auf, zur Kaserne. Oh, sieh doch. Ärger an jeder Ecken. Oh. Ja, da bin ich gleich tot. Geh mir weg da, der Rambo. Der schießt so gern. Sind wir da richtig? Schon, gell? Dort ist Waffenlager. Findet den Buchmacher in der Arena. Das ist auch noch. Detectormans-Ausrüstung. Ja, pass auf. Eins nach dem anderen, gell? Nicht alles auf einmal. Grüß Gott, ich bin's. Zachariah, meine Rückkehr. Meine gewalttätige Rückkehr. Du, gell, beherrsch dich. Mein Gott, die anderen zwei, die liegen schon wieder. Hey, Buam, da bleiben. Alter, der ist fort. Und jetzt hab ich Stufe 23. Hey, geht ja richtig was. Das heißt wieder ein Punkt, gell? Und den investieren wir da unten nochmal. Oder da oben. Bei den Technomancer-Fähigkeiten. Wobei, die schottig, ha? Erhöht den Elektroschaden von Handschuhen um 20 %. Die Money kann man schon brauchen. Was, nachts nicht so streng? Unentdeckt bleiben. Das brauch ich nimmer. Da schlag ich mich schon durch. Grüß Gott. Hat der Rippe, ha? Der haut dazu wie ein Wahnsinniger. Geht nimmer. Warte mal. Kurze Heilung. Das ist der nächste, oder was? Wer hat denn erschossen? Ah, der lebt ja noch. Is die daham? Eliza Major? Net daham? Scheiße. Der hätt ich aber die Meinung gegeigt. Ja gut, wir müssen sowieso ins Waffenlager. Eine Hochohmpistole, schon wieder. Stufe 2. Ein Glück, dass ich des hab. Wow, schönes Waffenlager. Waffen aus Überfluss. Des war alles. Noch e Pistolen. Die beschlagnahmte Ware. En Rotor, ja gut, den hammer aa. Ryan Stewart Schlüssel. Ja, wart einmal, der kann doch eventuell draußen passen. Wenn ich Glück hab. Leder. Des is alles. Stufe 2, schön. Un dann kriegt so en Scheiß. Blanker Beschiss, sag ich. Serum. Immerhin. Des is e Tür? Net, oder? Grad zur Zierde. Eine Flachklingenaxt. Vielleicht kann man's nochmal brauchen. Der Buchmacher. Zu dem kommen wir später. Ja, pass auf, jetzt muss ich. Ja, da hinten geh. In die Kapelle. Da is zu. Scheiße. Da haben sie sich zugesperrt. Wahrscheinlich wegen mir. Jetzt muss ich, pass auf, links abbiegen. Also da vorne, okay? Damit ich da mitkomm. Ja, was is denn das da für einer? Das is ein Technomant. Aber schlechter. Ha? Was sagt er? Ich komm da net rundum. Warum net? Jetzt bin ich da hinten. Ja, sag mal, bist du net ganz dicht, ha? Da is eine Sperre. I keep going this way, I'm gonna get myself shot. So, wart einmal. Jetzt haben se mich einfach erschossen. Kann des sei? Aber da hinten kumme ich eh nimmi ummi. Da draußen kumme ich gar nimmi ummi. Scheißdreck. Wie schaut denn da aus? Ich misst irgendwo da hinten rauskommen. Wahrscheinlich durch den Untergrund. Mein Gott. Den Herrschaften direkt vor die Nosen. Na ja, da, ha? Der mag auch ganz was einstecken. Nisha, wie schaut denn aus? Nix spielen. Übergib die Ware. Ach, da hinten schon wieder. Ja gut. Machen wir auch noch schnell, weil wir grad da sind. I think I'm supposed to be giving you something. Well, that's discreet. What the hell made Anton send a damn technomancer? Guess he thought I was the most qualified to deliver your merchandise. Fair enough. Thanks for the delivery. I'd started losing hope. That said, we keep doing business, I'd prefer you use our little code going forward. What code's that? Guess I'm a teacher now, too. You come up, ask me if I'm a painter. I say yes. You tell me you have my pigment delivery, that's it. Ain't pretty, but it suits our needs. Sure, whatever you say. Erstatte Anton Rogue Bericht. Mein Gott. Der is auch noch. Betritt die Kapelle. Da muss ich hintigeh. Das sollt ich langen. Glaub ich zumindest. Pass auf, da bin ich rausgekommen. Ja gut, gehen wir da hinti. Und dafür muss ich jetzt in die Richtung, kann des sei? Gradaus. Ja gut. Wer? Wer ist da? Haben wir den vergessen oder was? Das hast du davon. Ja, da bin ich mal gespannt, ob ich da hinten umkomm. Oh. Sie fühlt sich angesprochen. Ich weiß nicht warum. Das ist mein Technomanten-Sexappeal. So, mir werden durch, du. Leck worden, hä? Ja, so, Nisha, die liegt schon wieder. Die losst sich relativ leicht flachliegen. Herr Kollege. Healing. Seht das? Bin ein laufender Schrotthändler. Do uff oder hinten nochmal? Eigentlich wurscht, oder? Stufe 3. Ja, wart einmal. Links von mir. Ach, do hinten. Ich weiß ja net, waren wir do schon mal? Mann, schon, oder?